UNTERTITELUNG Thomas Gustav. Und? Fertig? Fertig mit den Nerven. Wie bist denn du drauf, hm? Dass keiner abkriegt? Komm her, kriegst... ...kriegst ein Puss ab. Ich hab meine Zähne noch nicht geputzt. Ich hab ja nicht von einem Zungenkuss gesprochen. Komm her. Hast du die ABT lang gesehen? Hm? Viele starke Muckis, aber nur Scheiße im Hirn. Aber dumm fickt gut. Wie du redest? Du bist ein Schatz, Gustav. Wer ist diesmann, der Glückliche? Ahmed aus Marokko. Ausbeute. Ich ein Ausbeuter. Eine eingetragene Partnerschaft garantiert ihm einen österreichischen Pass. Von der Wüste direkt in den Rathauspark. Er arbeitet dort als Kloman. Schöne Aussichten. Und wie viel muss er dir bezahlen? Nur 10.000 Euro. Und ich kann wieder zwei Semester Jus studieren. Widerlich, diese Neugrination von Juristen. Gott bewahre, dass sowas wie du, jemals Staatsanwalt wird. Du, Gustav. Bei dir würde ich immer für Freispruch plädieren. Komm her. Komm. Schreib's also auf, Gustav, gell? Wir sehen uns bei der Hochzeit in Bellamy. Mach's gut, gell? Ja. Ja, hab ich Lehre. Na, sind wir noch in die Charts? Bitte. Studenten... 10.000? Genau, ja. Ja? Ja. So, die haben Hochzeitspaar. Laune in Ordnung. So, wie siehst du denn aus? Bitte dich. Komm, hopp, sieh mal an. Du möchtest ein Foto machen, genau. Das Foto. Und zusammen und? Ja, ja, ja. Cheers, Ahmed. Hallo, hier spielt die Musik. Hoch soll er leben. Dreimal hoch. Hoch soll er leben. Hoch soll er leben. Dreimal hoch. Jö, am aller Kopf tut. Rein und raus und raus und rein. Mit dem Leben, mit dem Wein. Rein und raus und raus und rein. Mit dem Leben, mit dem Wein. Rein und raus und raus und rein. Mit dem Leben, mit dem Wein. Rein und raus und raus und rein. Mit dem Leben, mit dem Wein. Rein und raus und raus und rein. Bitten im Leben, Bitten im Leben rein, rein und raus, und raus und rein, Bitten im Leben, Bitten im Leben rein. Gustav, na? Was macht die neue Liebe? Entschuldige, ist sie schon geschlossen. Was? Ja, ist sie geschlossen. Aber Gustav, ich brauche mehr Wäsche. Ich habe gesagt, sie ist geschlossen. Tut mir leid. Ich habe gesagt, sie ist geschlossen.